Hallo liebe Zuschauer, heute tunen wir den Monstertrank von Revell. So sieht das Ganze auch schön aus. Heute wollen wir den einfach tunen, den Revell Monstertrank. Also ich schätze mal so 7 km/h oder 6 km/h. Schätze ich mal. Ich glaube, ich werde den Turmberg, wird das 20 fahren. Also, hier sind wir so dran. Klebeband, Schraubenzieher, ein Batteriefach, wie immer. Und dann noch ein Lötkolben und ein Lötkolbenseil. Und das ist eigentlich schon fertig. Los geht's. Oh. Ja. Scheiße, schnell. Mega schnell.